Ganz Ah. auf Sitzung. Keine Ahnung, ob es finden. Gut ist. Ich sag's euch jetzt gerade. Also, nur zur Information, jetzt stream ich. Hä? Ja. Okay, also. Online, also so so richtig für die Welt. So richtig für die Welt. Jetzt muss ich nur noch herausfinden. Eine Sitzung finden? Also Ja, hört Freunde man Sitzung uns da aufmachen. Auch quatschen oder nur dich? Nein. Warte mal, redet mal. Hallo, hallo. Ja. Hallo. Hallo, hallo Twitch, hallo Welt. Hey, warte mal. Unable join. Game is in progress. Sitzung finden. Ah, jetzt Sitzung finden. Habe ich geklickt. Yes. Und jetzt kommt: Windows Defender Guck. Firewall hat einige Keep Feature shooting dieser at App us, though. Blockiert. We gotta use Zugriff. Flash grenades and whatnot. Ja, Yeah, Zugriff pepper zulassen. spray and stuff. Ja, Im ist aber Hintergrund nicht bei die mir, NSA glaub ich. dein. Ah, warte mal, warte mal. Jetzt, Du bist irgendwo bei fremden Leuten. Ey, Scheiße. Warte mal, nein, wie komme ich raus? Warte mal, warte mal. Beenden und zum Hauptmenü. Ah, ja. Beenden und zum Hauptmenü. Warte, Und jetzt, warte, jetzt warte. Geht das Gejammere los. Jetzt, du hast gerade den Sonntagabend von irgendwelchen 17-jährigen Kindern Ah, Scheibe. Scheiße, wow, ist das ein Wichser. Ah, warte mal. Ich hab noch mein Special Force. Boah, das Bier ist fantastisch gut. Also, Aber stark, 6%. Potti, jetzt musst du mir ein bisschen Einweisung geben. Also, Sitzung finden. Ich denke, warte mal, ich schicke dir einfach mal eine Einladung. Ah, ich habe dich gar nicht im Steam drin, ne? Unter Freunden, unter geblockten Leuten musst du nachschauen. Deswegen findest du mich bestimmt auch nicht, weil wir nicht im Steam miteinander. Ja, wir sind keine Freunde. Wir sind Undercover-Freunde. Ja. Warte, so, ne? Freunde-Code eingeben. Da, guck mal. Da haben wir ihn doch. Freund hinzufügen. Also, und ich muss da dich ignorieren. So, bestätigen. Genau. Ablehnen und blockieren. Ja, genau, melden. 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 Okay, Spam. Sexuelle Nötigung. Ja, genau. Also. Und Jetzt habe ich dir Einladung geschickt. Cool. Da unten rechts. Steht auf jeden Fall. Ah, also, warte, zielen kann ich noch nicht. Ich habe hier, ich wollte, Genau, komm mal mit. Ich komm mit. Also, hier kannst du erstmal deine Ausstattung ändern. Also, Primärwaffe Waffen habe ich, das sieht aus wie das Schweizer Sturmgewehr. P36. P36C. Ja. Echt? Habt ihr deutsche Waffen? Ja, es sieht aus wie das Schweizer Sturmgewehr. Ist, glaube ich, 5,56. Kann ich mehr Munition mitnehmen? Dann habe ich die USP? Ja, Kaliber 45, die macht Wumms. Und also mehr als die 9 mm. Und dann habe ich Taktisches Gerät, da ist ein Granatwerfer. Den brauchst du eigentlich nicht. Was brauche ich? Da ist ein Rambock, ballistisches Schild, die Optiwand oder sowas, das ist sinnvoller. Ich habe, glaube ich, das Schild mit. Du hast das Schild, genau. Ah, die M320, die ist einfach geil. Mit Flashbang. Das ist Brauchst so. du nicht. Brauchst du nicht, Georg. Pfefferspray auch immer ganz wichtig. Ah, ich habe das Schild mitgenommen. Genau. Ah, also ich nehme den Rambock mit. Oder gibt's. Georg, Georg. Optiwand ist die Kamera, mit der kannst du unter die Türen hergucken, ob da Terroristen oder sowas sind. Komm, ich nehme die Optiwand mit, dann können wir. Ich glaube, die Türen können wir auch immer mit C4, C2 Sprengstoff. Auf. Ja, die kannst du knacken mit dem Dietrich. Ja, den habe ich ja. Moll. Auf Ausrüstung. Ja. Ach, das war das. Ne, da, genau. Da hast du eine Panzerung und sowas kannst du noch, wenn du willst. Ja, und Granaten. Dann hast du hier. Ach, Das ist schon. Nein, ich nehme die da. Nachtsichtgerät. Was soll ich? Die da, oder? Jo, pf, ich weiß gar nicht, was ich hab. Ich hab ich hab zum einen die schwere Panzerung und ich hab auch die Panzerungsmaske, ne? Aber das kann jeder ja, wie du für dich meinst. Ja. Also, Naja, die hab ich zum Beispiel. Okay, alles gut. Nehme ich doch auch. Also, dann zurück zum Spiel, oder? Ja. Genau. Da kannst du hier, wenn du willst, am Spiegel kannst du deinen Charakter noch ändern, wenn du möchtest. Nein, Und ansonsten hast du hier am Tisch kannst du deine Waffen noch aufbessern, sagen wir mal. Du kannst Visier ändern und Was? Mündungsbremse oder so. Also ganz oben, das Optics ist, da kannst du ein Red Dot oder sowas drauf machen. Ah, Optics, ja klar, Red Dot. Das ist das RO Punkt. Nehmen wir das. Muzzle, nehmen wir Suppressor, klar. Dann Unterbau, Kampfgriff. Ich hätte, genau, Vertical Grip. Aber ich hätte gern einen Granatwerfer. Nee, wir sind beim SWAT, nicht bei der Army. Ja, und eine Taschenlampe. So, okay. Ja, Taschenlampe ist immer gut. Es gibt, ganz, ganz cool ist dieser eine Laser, den siehst du nur mit Nachtsichtgerät. Das ist ziemlich geil. Allerdings sind viele Karten halt auch im Hellen und da bringt dir das nichts. Ansonsten ist das ziemlich praktisch, wenn du dann im Dunkeln, du hast die ganze Zeit deinen Laserpunkt, aber den siehst halt nur du, weil du Nachtsicht dann anhast. Ohne Nachtsicht siehst du den halt nicht. Okay, Pistole habe ich auch ausgerüstet. Okay, das ist gut. Oh, das ist gut. Das ist gut, dass man im Büro mit kleinen Schritten vorangeht. Oh, wir haben neue Karten drin. Du machst alles, hä? Ja, ich guck gerade. Eagle Air. Die Danke Station. Und dann wollte zuerst einmal so ein, ach, das ist egal, ist eigentlich alles dasselbe, ob Training oder nicht. Guck mal auf die Karte, Georg. Mir mal die Karte anschauen. Also, warte mal, die Karte, das ist sicher M. Nee, die Nee, Karte an der Wand. Ah, die. Ja, da siehst du, ich sehe da auch nichts anderes. Ich habe jetzt als zum Aussuchen der Map habe ich einfach nur so ein paar Punkte drauf. Ich kann doch auch einmal hier auf. Kannst du dir. Wo war das denn da? Ich habe auch mal Stream angemacht. Dann siehst du die andere Sicht auch mit der Karte. Und dann hast du halt hier einfach nur so Ortmarkierung. Und da werden dir die Karten dann angezeigt. Diese Testlevel ist rein theoretisch ganz normal. Ne? Also du hast auch Gegner etc. Du spielst ganz normal, nur das Optische ist halt, ja, das sieht aus, als wenn die gerade die Karte erst am Erstellen sind. Ne? Du hast dann da keine Stühle und sowas stehen, dann hast du da einfach nur Quadrate, wo ein C drauf ist oder sowas. Aber das machen wir erstmal nicht. Wir nehmen erstmal das. Ja, und dann kannst du ja halt Als Erstes, wenn du eine Karte noch nie gemacht hast, hast du erstmal nur die verbarrikadierte Verdächtige. Da sind halt die Verdächtigen verbarrikadieren sich, halten Geiseln. Du gehst rein, befreist die Geiseln, verhaftest nach Möglichkeit die Ziele und wenn nicht, dann werden sie halt exekutiert. Ja, Und dann gibt's halt noch verschiedene. Da hast du noch Amokläufer, die bringen dann die Geiseln um und Bombenentschärfung gibt's auch. Ich habe alles auch noch nicht reingeguckt. Ja, komm, irgendetwas am Anfang, wo ich ein bisschen eine Chance habe. Wie kann ich die Dings machen? So, jetzt einfach nur nach vorne gehen. Ja. Ich muss auch erstmal gucken. Ich weiß gar nicht mehr so wirklich. Mission beginnt in 4, 3. Ah, jetzt bin ich mit dir im SWAT-Dings. Ja. So. Police, hands up! Also auf F kannst du, genau, schreist du dir halt an, dass die zum Boden gehen sollen. Und was kann ich noch machen? Hands up now! Drop your knee! Hands up above your... Get down! I want to see hands! Ja, richtig. Links ist Schießen. Ah, genau. Genau. Auf C kannst du die Knicklichter platzieren. Du hast aber, glaube ich, nur drei Stück oder sowas. Oder 10, vier. 10, 10. Und vier Blendgranate, die kann man mit 6. Das sehe ich. Und dann, wie kann ich das Licht vom Gewehr einschalten? Das war, glaube ich, ganz einfach. Auf F. Hands up! Do it now! Mausrad, glaube ich. Mausrad drücken. Ich glaube, ich habe einen Laser drauf und kein Nachtsichtgerät. Nein, geht nicht. Steuerung, Ausrüstung, Primärwaffe, bla bla bla. Kabelbinder ausrüsten, Nachtsicht ist N, Knicklicht ablegen ist C, Num 1, 0 bis 9 sind halt die Klamotten. Ah, ich habe eine spezielle Maustaste bei meiner MX-Maus da. Ach jo, genau, so war das. Genau. Irgendwie so war das, genau. Der Rambock ist Und dann hast du, 3. dann hast du auf B ist Nahkampf, auf X kannst du zwischen automatisch und Single-Modus, also Single Fire auswählen. Auf R ist Nachladen, ganz klassisch. E kann ich so E und Q seitwärts schauen. Genau, seitwärts. Ich gehe mal nach vorne. Ne, wir reihen da ja rum, das ist nicht mehr zum. Ja, Wo bist du denn? Genau. Ja, ich bin auch hinter dir. Wenn du Shift gedrückt hältst, geht der langsam. Und STRG, also Steuerung, geht der in der Hocke. Musst du aber allerdings gedrückt halten. Wie kann er schneller laufen? Oh, Das war, glaube ich, wenn du läufst und die Entfernen-Taste drückst. Aber ich glaube nicht, dass das wirklich was bringt. Dann hält er die Waffe einfach runter beim Laufen. Ah, look, da ist einer. Den kann ich. Ah, das ist Werbung. Den kann ich nicht abschießen. Ja. Also ich bin links von dir. Ah, ich komme. Also komm, ich mach mal da den. Na, guck du mal rein. Warte mal, mit L. Hold LM. Also, dann schaue ich mal. Also, keine Bomben. Und keine Opfer. Schon mal gut. Okay, dann mit dem Tritt. Ah, du machst einfach die Tür auf. Ne? Okay. Ja. Wir bleiben zusammen, ne? Oder teilen wir uns auf? Look, dort ist ein Opfer. Chem light out. Police, hands in the air! Woher weiß er, was er machen muss? Das, Auf, So, ich sichere ab, du fixierst den mit Kabelbindern. Ich trete ihn zuerst. Stay still. Get me out of here. Sicher nicht. Muss ich ihm noch ins Bein schießen? Nein. Bein schießen. Nein, nein. Drop it. Don't make me shoot. Drop your weapon. Scheiße, bin Ah. am Bein verletzt. Get down and show me your hands. Put your hands in the air. Ja, du bist ein Anfänger. Ich sehe nichts. Ich habe den scheiß Laser und kein Nachtsichtgerät. Hands where I can see them. So dämlich. Kann man sich gegenseitig umballern? Mehr Schüsse? Ja, auf den, wo mich angeschossen Police, hat. hands up. Arms outstretched. Achso, du hast nochmal auf den geschossen, okay. Put your hands in the air. Er liegt schon tot am Boden und du hast ihn Leuchte mal mit der Taschenlampe auf den drauf, bitte. Auf den Toten. Ich glaube, wir müssen den noch melden. Aber ich sehe den nicht, das ist so dunkel hier. Also wenn wir jemand erschossen haben, müssen wir das auf jeden Fall melden. Und der hinterlässt Beweise, die wir sichern müssen. So wie die Waffe und noch irgendwas hat der gerade verloren. Scheiße. Da musst du. Police, Musst put your warten, hands up. Georg. Warte mal, jetzt mach ich das folgendermaßen. Hast du das Schild? Hm? Komm, ich schmeiße eine Blendgranate. Na, wieso habe ich den Dietrich? Ist das C? Das ist A3. Bist Hands du. in the air. Put your hands in the air. Achtung, Police, Blendgranate. hands up. Jetzt musst du aber vorne säckeln. Kann ich ja nicht. Ist angeschossen. Arms outstretched. Put your hands where I can see them. Oh Mann, ich bin's langsam. Du Scheiße, hast die Tür erschossen. Stay still. Contact neutralized. This is TOC. Copy that, entry team. Notifying morgue. It's nothing personal, buddy. TOC to entry team. Great work, Ah ja, auch wenn du entry einen team. gefesselt Keep it up. hast. Muss ich ihn treten oder? Den kann ich noch nicht. Wenn du einen gefesselt hast, dann musst du den auch reporten. Habe ich jetzt schon gemacht in dem Fall. Get on the ground now. Get down. I want to see police. Get Hinterm down. Tresen war noch einer. Eine Geisel. Auf Tab kannst du übrigens die Ziele sehen. Put your hands where I can see them. Arms outstretched. In der Küche sind, glaube ich, welche. Ja, ich war kurz da. Hey, don't worry. Everything's gonna be fine. You're safe now. TOC to entry team. Roger, entry team. Great work. Police, Keep hands going. up. Hands up. Ah, Scheibe, ich war da drin und hab. Hands up now. Der Hands hätte up. mich erschossen. Hands up. Hier sind drei Stück. Hands up now. Police, hands up. Police, hands up. Ah, sorry. Get down and show me your hands. Ich habe ihn. Arms outstretched. This is protocol. Aber ich sag runter, dann runter und nicht weglaufen. Civilian is ready for cuffed and ready for trailers. TOC to entry team. One secure. I just want to go home. Civilian cuffed Hands and in ready the air. for trailers. Hands up TOC to high now. ground. Police, hands up. Move on. Hands up above your head. Ich, Secured and ready for trailers. Hinter, rechts von dir, da geradeaus in die Halle, da können wir auch noch It's rein. nothing personal, buddy. TOC to high ground. Roger. Trailers inbound. ah, dort. Er ist zu langsam. Ja. Ah, ich trinke immer. Okay, warte mal. Ich schau mal mit dem. Nein, nicht mit dem. Kann ich da nicht unten durchschauen? Mirror blocked, mirror blocked. Okay. Door locked. Okay, Warte mal. durch, durch. Ah, warte mal, ich mach. Hands where I can see them. Hands up. Arms outstretched. Hands up. Contact is restrained. Was ist jetzt bei dir passiert? Keine Ahnung, irgendwo ist hier ein Fuß gefallen. Roger, entry team. Great work. Keep Hands going. up. Oh, das war ein Geisel. Die Geisel. Scheibe. Ja, okay. Ja, war er hier. Contact neutralized. TOC to high ground. Roger that, entry team. Tag him and keep Ah, guck, moving. hier ist das mit den, komm mal zu mir. Ja. Ist das mit den Beweisen. Der hat jetzt hier zum Beispiel eine Waffe verloren an seinem Fuß. Hm? Wenn du jetzt F gedrückt hältst, sichert der die Beweise. Müsste mal gucken, der hat dann ein, zwei Beweise hat er meistens bei. Auch wenn ich in dem Fall, wenn ich sterbe, verliere ich auch, hier, guck, hier ist auch meine Waffe. Verliere ich auch meine Waffe, die musst du dann auch sichern. Und meinen toten Körper muss man dann auch reporten. Okay. Ja, sicher alle Zivilisten haben wir natürlich jetzt nicht. Ja, sorry. Ah ja. Aber nicht ja. schlimm. Erste Runde. Der hat sich bewegt. Selber schuld, ne? Ja. Wo, jetzt wieder zurück, hä? Oh, jetzt hat es bei Ich muss mir. auf jeden Fall gleich meine Waffe ändern. Jetzt kommt meine RTX 2060. Get down and put your hands up. Over here. No, Put your hands in the air. please, over Put here. your hands where I can see them. Hands up now. Secured and ready for trailers. Get off me. Civilian is ready for transport. TOC reporting. Great work, entry team. Gar nichts, Keep it muss up. da auf jeden Fall Taschenlampe dran machen. Wir haben, da hinten sind noch. Warst du hier in dem Kassenraum drin? Kassenraum? Nein. Ich war hinter dir. Arms outstretched. Hands up now. Police, hands up. Wie komme ich da Du musst rein? hinten durch die Küche. Durch die Küche. Ist auf jeden Fall ein Zivilist, der hat die Hände hoch. Okay, ich gehe Ja, mal. die Leiche liegt dann. Ich geh mal. Ich komme von der anderen Seite. Ah ja, hier ist dunkel. Hands up now! Hey, there's people over here. Help us. Der sieht verdächtig aus. Darf ich ihn erschießen? So wie Drogenbaron. Habt ihr gewonnen? Police, hands up. Ja, wir könnten theoretisch für die, also wir haben die Bösewichte haben wir. Jetzt hast du oben links in der Ecke, siehst du ja jetzt mit Bild up und Bild down können wir abstimmen, ob wir jetzt beenden sollen, weil Bösewichte haben wir alle. Demnach können wir jetzt mit, wenn du auf die Bild up-Taste drückst, kannst du für Ja stimmen und dann ist es beendet. Jetzt habe ich, glaube ich, oder? Oder habe ich noch? Was macht's für einen Sinn, weiter zu spielen? Keinen. Ja, du könntest halt noch jetzt die Geiseln alle suchen. Oder so, ne? Um die ein bisschen mehr Punkte zu kriegen. Ja. Auch wenn Oh, ich noch nicht Fingerprints! Ich habe Fingerprints gesehen. Nein, aber ich habe doch jetzt auch Pfeil... Ist die Pfeiltaste, oder? Nein, nee, nicht Pfeiltaste. Du hast doch Ich schau mal bei Pop auf der rein, weil ich Tastatur glaube, hast du doch entfernen, Ende, Position 1 einfügen und Bild hoch und Bild runter. Also über den Pfeiltasten. Ah, Insert, Delete, Home, Page Up. Okay. TOC to entry team. Ja. Objectives failed. Police, hands Ja, up! das dauert eine. Wieso hast du auch deine Angaben zur CPU und zur GPU auf dem Screen? Du Angeber. Ja, Scheibe. Jetzt ist genau da stand's. Ja, ich weiß, ich weiß. Ja, also ich würde dir mal sagen, also ich habe ja Was eine F, nur weil ich ein Fail. Nur weil ich eine Zivilperson erschossen habe. Hast du Ja, eine Zivilperson erschossen? Ja, Ja, und wir haben polizeiliche Gewalt ausgeübt. Wir haben Zivilisten geschlagen. Ja. Ach, ja, aber hey, hallo. Das war der Georg. Das war der Ja, aber Wahrscheinlich wenn der noch sich nicht einen trifft, ist schwarzen. er selber schuld. Genau. Ja, echt, Black Matters. echt, das geht nicht. Also. Jetzt weiß ich, was ich brauche. Aber wo sind wir jetzt wieder? Ja. TOC to entry team. Ja, warte mal. Suspects have a foothold. Zurück zur Lobby. Also jetzt könnte ich ein bisschen. Ich muss nur ganz kurz meine Dings ausrüsten, mein Helm. Nein, warte mal, wo kann ich den Helm? Auch hier. Genau. Helm am Spind. Ich brauche ein Nachtsichtteil. Da ist nicht der Laser. Den brauche ich nicht. Auch Taschenlampe, sonst sehe ich nichts. Helmbefestigung, NSG, Nachtzieher. So, Sollen wir dasselbe nochmal, dieselbe Karte, oder wolltest du nochmal was anderes gucken? Komm, eine andere. Okay. Ja, Dominik, wie findest du's? Könnten wir zu viert spielen? Es Ja, könnten wir. Was kostet das Spiel? Es ist eben nicht ganz billig. Was heißt nicht ganz billig? 30 32 oder so. Ah, das geht doch locker. Aber es sind 8 Giga. 200, hä? Ja, das wird dann wieder schwierig, weil man muss mal schauen, wie das da auf meinem PC steht eigentlich. Ich glaube, die Karte kenne ich, glaube ich, auch noch nicht. Ich ziehe mir das nächsten Monat runter. Ah, weißt du, jetzt kommt mir gerade was in den Sinn, was ich noch machen muss. Ich habe vorhin beim Zuschauen in einem Anflug von, wie sagt man? Von Verantwortungsgefühl noch Source Code verglichen und so etwas, was ich eigentlich noch machen sollte. Warte, wie kann ich das Nachtsichtvisier herunterblenden? N. N. N wie Night Vision. Ich ziehe mir das Spiel, wenn ich zurückkomme, ziehe ich mir das runter. Und dann können wir das mal schauen, mal spielen. Ja. Ist die Missionen, die sind gescaled. Das heißt, wenn du jetzt zu dritt rein, wie viele Leute können auf einmal rein? 5. 6 oder sowas, glaube ich. Und das wird dann schwieriger, wenn du mehr bist. Weiß ich nicht, du kannst dich auf jeden Fall besser absprechen, ne? Du kannst dich schöner aufteilen. Genau, halt deine Fresse oder ich halte sie für dich. Gehen wir rechts rum oder links rum? Ja, komm rechts, da hat das Blut. Was lief in der Ukraine so? Ja, du weißt doch da so Zeugs. Ja, genau. Ja, leider nicht sehr viel. Wo? Wo bist du am Schießen? Der war hinter uns. Ich habe in die Tür reingeguckt und da hat er mich angeschossen. Schrotflinte, der Lümmel. Scheibe. Sorry. Oh, Gas. Put your hands in the air. Get down and show me your hands. Have a bit of this. All done. Contact is secured. Oh, ich glaube, ich habe dich gerade getötet. Oh, Scheiße. Du bist mir, glaube ich, in die Schussbahn rein. Ich habe nichts gesehen. Ich sehen? You're dead! Team Show. In den Kopf. Wo war denn der andere? Der kam von vorne. Officer is down. Potentially Officer life-threatening. is down. Need medical attention ASAP. Wir brauchen medizinische Hilfe. Beeilung! Ich habe meinem Partner in den Kopf geschossen. Need help! Headshot? Nee, in Arsch. Ja, der Arsch ist auch ein bisschen durch. Ja, genau da an der Arschbacke. Scheiße. Get down and show me your hands! Fuck away from me. Ja, der hat Sound an. Den Sound vom, Contact is restrained. den Sound vom Fuck left, not me. Georg hat Don't man worry, gar nicht everything's gonna be gehört. okay Das war now. nicht das Safe eintönig. hands. Okay. Talk reporting. Also im Stream, vielleicht im Twitch, aber Twitch kann ich ja nicht schauen, da habe ich so viel Lag. Okay. Der hat hier lag jetzt zum Beispiel noch eine verwundete Person. Schritte. Ja, okay. Auch verwundete Personen und sowas musst du dann auch immer melden. Points, Points, Points. Ja, also ich brauche definitiv Unterstützung. Ohne Unterstützung, also umso mehr Leute. Ja, umso mehr Leute, desto lustiger und mehr Spaß macht das. Put your hands where I can see. Erschieß ihn, Police, komm, put your erschieß hands ihn. up! Der hat einen Pullover. Ja, das, Du hast einen orangenen Pulli. Mein Partner sagt aus dem Jenseits, ich soll dich erschießen. Der hat da meinen Pullover an. Schau mal die Dings. Den hat er geklaut, ne? Der war hier bei den Ah, Scheiße. Waffendings. So, hier. Der wollte gerade die Körperbombe zünden. Ich hab's gesehen. Ja, genau. Also Guck, und hier haben wir jetzt zum Beispiel auch, wir müssen eine Waffe finden. Ein Scharfschützengewehr, ein Gewehr und drei Verdächtige verhaften. Naja, gut. Einer ist schon, zwei sind schon tot. Ja, verhaften und Get töten. down Ah, and da put your hinten. hands up! Das war knapp. It's safe now, boss. Oh. Wäre eine Bombe losgegangen. Ja. Du kannst Glück haben und das ist nur eine Blendgranate. Das kann aber auch eine scharfe sein. Das merkst du dann, wenn es passiert ist. Also zum Glück ist der Georg schon tot, Get down weil and hier show me wäre your es hands! sicher ganz gestorben. Warum hast du so weiße Hände? A civilian's been Talk hit. reporting. Ah, you have failed the mission. Oh, du hast Scheibe, den was ist jetzt Falschen das? getötet. Die Computer sind nicht ohne. Ja. Aber komm, machen wir das noch kurz. Hast du noch Geduld, Dominik? Nachher können Ja, weißt du, wenn es mir langweilig wird, fange ich an, Source Code zu vergleichen. Okay. Wir können ja nachher noch Phasmo oder so spielen. Ja, also ich ja. gehe ja davon aus, oder? Ich hol mir mal noch eben Bier. Ja, genau, Ja. das gefällt mir. Warte mal, so jetzt. Oh, da, auf blick.ch gibt es einen Bericht über Sophie Marceau. Ui. Talk reporting. Sophie Marceau, seid ihr etwas, Georg? Hands up now! Drop your knees! Jetzt war ich zu. Wieso kann ich das nicht mit Kraft aufmachen? Die Metalltür funktioniert, glaube ich. Jetzt bin ich alleine. Oh! Ja. Oh, Scheibe, natürlich. You are dead. Fuck you! TOC to entry team. You failed your objective. Collect what you can. Ja, Report to sorry. TOC for debrief. Oh, ich bin ja so schlecht. Ey, aber das war jetzt Schwierigkeitsstufe 200.000, oder? Ja, Anfänger -3 oder so. Also, warte Ich mal. weiß gar nicht, ob du da. Ne, also Schwierigkeitsstufe an sich gibt's nicht. Das sind halt die verschiedenen Modusse, die die Schwierigkeit machen. Das ist eigentlich. Aber das ist halt, die Computer sind halt in Anführungszeichen intelligent. Scheibe. Und die verhalten sich immer anders, die stehen immer woanders. Also egal, du kannst die ein und selbe Karte 10-mal hintereinander spielen und es ist jedes Mal anders. Okay. Ah nein, oh, ja, hey, jetzt bin ich wieder draußen, glaube ich. Warte mal, jetzt muss ich wieder auf Potti klicken. Oh, Scheibe, kannst du mich wieder einladen? Da ist noch eine rauchen. Ah, ist noch eine rauchen. Okay. Es hört man noch am Tonfall. Das stimmt. Klingt auch anders, ja. Aber Ja. Hey, schaut mal, wie ich lässig von meinem Bein aufs andere hüpfen kann. Ja, warte. Man. Nein, du machst gar nichts. Ja, komm. Ich sag, er heißt Stefan. Das ist der Stefan. Der auch eine Admiral mit Admirals Jackett mit inklusive Unterhose. Genau. Ich muss mal Twitch starten, in dem Fall, damit ich dich sehen kann. Also warte, es sollte immer noch laufen, ja? Ja, weißt du, ich habe eben das auf Original geschaltet. Jetzt kann ich mich selber noch hören, das ist jetzt super dumm. Dein Kopf ist gerade über der Taste Bug melden. Oh. Ja, also dann gehe ich jetzt. Ich glaube, ich bin jetzt immer noch ausgerüstet, oder nicht? Muss ich jetzt alles nochmals machen? Nein, das bleibt immer. Das ändert sich nicht. Das ändert sich nur, wenn du es änderst. Deswegen hatte ich ja gerade den Laser drauf, der mir ohne Nachtsicht nichts bringt. Irgendjemand schreibt mich an. Oh. Ausstehend. Ah, Potti hat mir eine Einladung geschickt. Annehmen. Also ich warte. Ich warte auf dich. Was machst du, Potti? Ah, du bist am Rauchen. Okay. Nein, ist schon gut. Ja, ich bin eben rauchen. Ja, mach nur. Das ist immer das Gleiche. Immer die Deutschen da. Bier und Alkohol. Ja, Bier und Rauchen, das machen wir gar nicht. Nein. Wir sind neutral. Darfst du über Drogen sprechen in deinem Stream? Nein. Mach mal einen FSK 18 und dann kann ich da machen, was ich will. Ich bin wie ich bin, ich kann mich nicht verstellen. So, hey, wieso kann ich die Stühle nicht wegschubsen? Wieso kann ich nicht schießen? Die sind mit Baukleber festgemacht. Ja, wirklich. Die sehen aus wie Holz, aber eigentlich ist das Beton. Ja. Jetzt kann ich da... Ich kann gar nichts machen, weil es dein Spiel ist. Das kann sein, ja. Du kannst natürlich auch eine Lobby aufmachen und mich einladen. Dann kannst du Karte aussuchen und so. Ah, nein, ist schon gut. Wem ist der Hund? Ist das da nicht ein Hund? Nein, das ist nicht ein. Oh, das sieht so toll aus. Das wäre natürlich auch ein schönes Gimmick, wenn du so einen Einsatzhund hättest, den du auf die Leute loshetzen kannst. Genau. Und Dominik ist am Code vergleichen. Ja, super, ATC. Und? Stimmt es? Nein, es ist so, die eine Variable heißt KGTX Gripper locked und im anderen Code heißt sie unlocked. Und verknüpft ist sie genau dasselbe. Jetzt die Frage ist, wahrscheinlich ist irgendwo der Fehler. Da hat einer sogar kommentiert. Hey Jungs, hey, hey da, hey. Hey, hallo, Jungs, alles klar? Komm, hier gibt es ja. Mit wem redest du? Ja, da hat es Typen gehabt. Da hat es überall Polizeitypen. Ja, also ich wäre soweit. Also, ich komme. Oh, der ist am Schlafen. Ah, okay. Ein Polizist ist getötet worden. Er liegt tot in der Einfahrt der Cherisy Farm. Ihr Team soll sich auf den Weg machen und das seltsame Gelände räumen. Das seltsame Gelände. Okay. Mach mal den Twitch wieder weg. Das ist fürchterlich, wenn man alles zweimal hört. Vor allem zeitversetzt wahrscheinlich, ne? Ja. Vor allem hört man sich selber, wie man seine eigene Stimmlage, das ist immer sehr befremdend. Ja, das stimmt. This is TOC. Oh, das Suspects have a foothold in this area and they're refusing to cooperate. Entry team, you are cleared to proceed Kann ja with in the der mission. Zwischenzeit mit Bianca schon mal eine Runde Phasma gamen. Ist hier online? Keine Ahnung. Ja, wenn du sie anschreibst, dann ist sie sicher. Ja, die Ich wollte kommt grad sagen, sicher. Die Bianca muss man immer anschreiben. Ja, du geh links, du geh durch die Tür, ich gehe hier durch die Tür. Oh, hätte ich doch mal Nachtsicht mitgenommen. Scheibe. Oh, ich habe hier einen Tunnel. Ja. Seh's, ich folge dir. Boah, der hat alle erschossen! Der Georg hat alle erschossen von hinten. Ich würde ja gern behaupten, dass der Gegner dich erschossen hat. Aber Ich weiß nicht, wer mich erschossen hat. Oh. Ja, von hinten. Achso, ich habe gedacht, du hast Suizid begangen. Nee, das kann er doch gar nicht. Scheibe. Das weiß er nicht, wie es geht. Aber kurze Zeit wurde ich zum Truppenführer befördert. Ja. Try to get out there! Fast, fast! Hey, Scheibe. Aber zu zweit ist es einfach schwierig. Okay, komm, jetzt machen wir es. Unglaublich, ne? Mag man sich nicht vorstellen. besser. Ja, aber wen kommt, wie heißt der? TOC to Element. Der Bibo, der Benny. Ja, der Suspects have Bibo. taken refuge Wen in the kommt area and are Bibo? refusing to cooperate. Move in. Gute Frage. Ich denke mal, morgen werde ich ihn, denke ich mal, sehen, dann werde ich ihn mal ansprechen. Also warte mal, 3 ist... Ah, da, okay. Soll ich Blendgranate werfen? Na, warte mal, ich gehe mal mit Schild um die Ecke. Was ja jetzt ist. Drop your weapon now! Drop your weapon and get your hands up! Drop your weapon and get your hands up! Hands up! Okay. Ah, sorry. Scheibe. Alles gut, alles gut. Hast du schon wieder. Ich hab den Rücken gedeckt. Okay. Tu mal Beweise sichern. Bist du verletzt? Oder bin Ja, ich am Arm. Ich habe am Arm was abgekriegt, aber den du da stöhnen hörst, das ist der Typ, der hier tot ist. Suspect neutralized. This is TOC. Roger, entry team. Notifying medical. Ah, um die Ecken schauen bringt's wirklich. Okay. Ja. Links ist ein Gang. Ja. Contact down. Hab ich TOC to entry team. Claymore Affirmative, Minen? entry team. Claymore Minen haben wir nicht, hä? Ich glaube nicht. Gehen wir da zuerst links? Stollen. Okay. Ja. Ich bin gerade geradeaus. Du kannst aber, glaube ich, rechts oder links gehen. Ich glaube, das Nein, endet nein. beides hier oben. Ich bleib bei dir. Fuck you! Oh, Wo ist ich habe der? keine Ahnung. Der hat mir im Da Rücken gibt's geschossen. niemanden. Der hat sich, der Georg hat dich erschossen. Nein, ich hab gar nicht. Nein. Da gibt's niemanden, der Georg hat dich erschossen. Der war links, der war links. Wir müssen mehr mit Blendgranaten und C4 arbeiten. Eindeutig. Ja. Ich hab links reingeguckt, Granatwerfer hab nichts gesehen und hab gedacht, ich guck erst rechts rein. Okay. Also, aber, oder vielleicht hätten wir wirklich den Granatlauncher nehmen sollen. Ja, das ist ja halt auch eine große Karte, ne? Ja. Also so spielt wahrscheinlich nicht so eine Rolle, weil ihr kommt ja gar nicht so weit. Das ist korrekt. Ja, ist witzig. Ja, Scheibe. Naja. TOC reporting. Kommt doch bestimmt hier auch anders rein. Suspects have taken refuge in the area and are Da refusing kommen to wir mal. cooperate. Nee, kommen wir nicht. Schade. Georg im taktischen Schleichgang. Schau mal oben. Warte mal. Von oben vielleicht. Granate, Achtung, weg. They're here. Boah, Wieso habe ich nur einen Einzelschuss? Wieso hast du bin noch umgestellt. geschossen, wo er denn schon tot war? Contact Die neutralized. Granate war TOC to gut. entry team. Nur weil einfach Roger that. Potti Continue schnell with your ist. mission. Hands Nein, up hast du now! gut gemacht. Die Waffe muss noch Granate war gesichert gut. werden. Ja, ich versuch's. Ja, genau, mach das, wenn du im Eingang stehst. Komm jetzt. Aber warte, wie schalte ich um? Auf Massen Was? Mit X Automatisch? Vollautomatisch. Automatik auf X. X. Ja. X tust du den Feuermodus ändern. Achtung, da kommt er. Hinter der Brücke. Der erste ist schon auf dem Boden. Police, hands up! Fucker! Was zum? Was hat der dich umgebracht? Also das war nicht der Georg, das war nicht der Nee. Ich bin auf ihn zu und als ich vor ihm stand, ist er aufgestanden und hat mich abgestochen. Boah. Georg hat dich gerächt. Officer down. No. TOC Get to down! I wanna element. see hands! Affirmative, Police, entry hands team. up! Krass. Unberechenbar. Knock him down! Boah, Georg. 1A Exekution. Ohne zu zielen, aus der Hüfte. Also, Rambo-like. Was jetzt? Ja. We've got a dead suspect here. TOC to entry team. Affirmative, entry team. Fängt ihm an, Spaß zu machen. Das ist halt jedes Mal eine Herausforderung. Das ist da so der Reiz dabei. Ne? Das ist nicht wie bei anderen Shootern, wo du so ein gewisses Schema hast. Das finde ich, Boah, jetzt ist er tot. Ah, Scheibe. das, Er war das hinter finde ich der halt so Ecke. interessant. Situation. Fall back. Wenn du andere Shooter mit gegen Computer spielst, so, das ist ja eigentlich schnell langweilig, weil die halt ja, durchschaubar sind. Ne? Ah, warte, ich komme gerade, ich muss kurz austreten. Immerhin positiv, ja, ich gehe auch schnell. Immerhin positive Punktzahlen. Trotz beide tot. Ja, genau. Also ihr seid alle hier, hä? Jo. Okay, also. Ich komm gerne. Aber Spaß macht es. So, jetzt habe ich hab wieder die Tankstelle genommen, weil die ja relativ übersichtlich ist. Aber nicht so wie gerade. Wir müssen jetzt Geiseln retten. Also laut Beschreibung ist ein Raum mit Geiseln, den wir ausfindig machen müssen und dort die Geiseln retten. Also das haben wir noch nicht gemacht, oder? Nein, das haben wir so noch nicht gemacht. Arrest or neutralize any contracts in the scene. Detain any unarmed contacts at the scene. Okay. Gehen wir wie gerade vorne rein oder gehen wir von hinten oder was schwebt dir so vor? Oh, da ist Tür aufgegangen. Vorne? Ja, Tür ist wieder zu. Ah, nein, da ist einer. Es ist ein Geiselnehmer. Soll ich ihn erschießen? Get down and show me your hands. Er hat eine Pistole, aber ist verschwunden. Hands up now. Ja, die Tür ist wieder zu. Er ist geglitscht. Ich wollte ihn gerade erschießen. Wieso ist der weggeglitscht? Das ist ein Geist. Ja. Das ist ein Onik. Nein, jetzt voll ohne Seich. Guck mal mit der Kamera rein. Ja, ist gut. Warte mal, das ist die... Jetzt muss ich mit LM... Also, eine Person ist geradeaus, die patrouilliert vor dem Kassendings. Ist rechts rüber gelaufen vom Kassenhäuschen. So. Zu dem anderen Raum da hinten? Ja, das habe ich nicht gesehen, aber ist hinter dem Regal. Rechts. Ah, jetzt ist er vorne. Ah ja, okay. Hands up, now! Jetzt ist er gerade bei der Tür. Vor der Tür. Okay, warte. Hands up! Rechts ist nichts zu sehen. Er ist hinter dem Regal, gell? Es sind eben hinter dem Raum. Hinten ist Tür auf. Auf der linken Seite. Ist exekutiert. Schade. Get down and show me. Nächste Toilette. Ist abgeschlossen, okay. Da hinten wird geschossen und gucken, wie die Schüsse kommen. Die exekutieren den Geisel. Drop your weapon and get your hands. Fuckers! Drop the gun! Don't make me shoot you! Ich hab seine Waffe Police, put your hands up! Put your hands where I can see them! I'll fucking kill you. Was ist er denn hier? Contact down. Ach, der ist tot, aber steht noch, okay. Arms outstretched. Notifying morgue. Chem light deployed. Cooler Bug. Suspect eliminated. This is TOC. Copy that, entry team. Notifying morgue. Get down and show me your hands. Drop it. Suspect eliminated. TOC to high ground. Copy that. Notifying transport. Officer is injured and in need of medical attention. Put your hands where I can see them. Ja. Threat neutralized. Oh ja. Entry Ja. Copy that, entry team. Guck mal hier, die Toten, die sind geil. Threat neutralized. Muss man das? Die stehen noch hier rum. Ja, bei mir liegt es, ist alles okay. Muss man mit Leuchtstäbli die Verletzten markieren? Contact is restrained. Nein, du musst nicht. Also das mit den Lichtstäbli, das ist einfach Sieht so. einfach so cool aus. It's nothing personal. Ja, genau. Für die Show. Move on. Threat neutralized. TOC to entry team. Copy, entry team. Proceed with mission. Contact is in custody. Ja. I know you've been through a hell of an Bleib da ordeal, sitzen, but dann it's all kommst du over wieder now. nach Hause. Everything's gonna be okay. TOC reporting. Roger. Trailers inbound. Ja, es war echt blöd gewesen, dass ich gestorben bin. Ah. Ist bestimmt draußen. Ja, ah nein. Was? Ah, draußen war wohl auch noch was. Collect what you can. Report to TOC for debrief. Ah, ärgerlich. Ja, aber das war cool gewesen. Das ist nicht ganz so schwierig wie die letzte. Das war einfach ein bisschen idiotisch gewesen. Ja, aber die Karte einfach total simpel ist, ne? Du hast halt einen Kreis, also das Gebäude ist ein großer Kreis. In der Mitte hast du halt nochmal die Küche mit dem Kassenbereich und außenrum hast du dann nochmal einen Kreis, wo du, das ist halt der Außenbereich mit dieser Halle. Die Karte ist halt leichter, wie diese Hotels mit 1000 Nebenzimmern und Räumen, und gerade wenn du zu zweit bist, ist das einfacher. Vielleicht sollten wir jetzt erstmal den Außenbereich sichern. Ja, macht Sinn, glaube ich. Na, gehen wir rechts rum, ne? Entry team. The hostages are nearby. Suspects are armed and have made it clear they'll kill them if provoked. Proceed with extreme caution. Soll ich den Eingangsbereich sichern? Dass keine Leute rauskommen, oder wie? Durch das Fenster habe ich jetzt nichts gesehen. Ah, schau jetzt. Alles gut. Soll ich nach vorne kommen, oder? Er ist wieder reingesäckelt. Drop your weapon and drop the gun. Don't make me shoot you. Drop the gun now. Zwei Verdächtige ausgeschaltet. Drop the gun now. Wenn du rundherum kommst, bei mir sind zwei. Du kannst sie wahrscheinlich gerade von hinten her in den Rücken reinbollen. Drop your weapon. Das ist, glaube ich, schon gut, dass wir. Drop your weapon and get your hands up. Wo bist du? Bist du schon einmal rundherum? Ich bin fast einmal komplett rum. Ich bin jetzt an der Two element. Lagerhalle. Continue with your mission. Achtung, ich komme. Drop it. Don't make me shoot. Oh shit. Oh shit. Warte, ich mach da Oh, die Tür. Fuck. Civilian down. Hands up. Do it now. Hands up. Do it now. Copy that, entry team. Notifying trailers. Civilian restrained. Ready for pickup. TOC to. Great work. Hands in the air. Okay, ich bin im. I know you've been through a lot, but I TOC police to entry hands up. team. Copy that. Warte, ich komme zu dir. Contact is in custody. Ich bin in der Lagerhalle da drin. Ja, ich kann gerade von hinten. Go after them, not me. I know you've been through a hell of an ordeal, but it's all over now. Everything's gonna be okay. TOC to high ground. Affirmative, entry team. Ja, da ist ein bisschen mehr umgelassen. Ey, Jesus Maria, hast du Gas gegeben? Bisschen. Auf der Rückseite liegen auch noch ein paar rum. Warte, du geh an die Tür, warte, bis ich Bescheid sag. Dann kommst du rein und gehst direkt links rum. Ich komme von hinten, dann gehen wir von zwei Seiten in diesen Speisesaal rein, wo wir gerade gestorben sind. Also ich bin jetzt, was, jetzt bin ich drin, oder? Warte. Ich bin in diesem Speisesaal. Also soll ich auch rein? Ja, komm ruhig rein. Ich bin hinten an der Tür. Hier hat es schon zwei Tote. Ja, die habe ich durchs Fenster abgeschossen. Ja, jetzt sehe ich dich. Guck mal, dass ich. Drop your weapon now. Der ist, glaube ich, schon tot. Drop your weapon now. Ah, ich bin wieder zu langsam. Suspect neutralized. This is TOC. Copy that, entry Hands team. up, do it now. Notifying morgue. Ich sehe wieder nichts. Wie komme ich jetzt hier rein? Ja, okay, wir haben. Lights stick away. Sind durch. Sind wir durch? Gibt es nichts mehr? Ja. Bei der Ziele haben wir erledigt. Oder Verdächtigen töten oder verhaften und die Geiseln retten. Hands up! Drop to your knees! Wo ist jetzt das? Bist du das? Ja. Nicht schlecht. In der Küche oder wo? Ja, ach nö, ich habe einfach nur so. Ich wollte mal gucken, wie schnell mein Finger ist. Ah. Warte mal, wie mache ich jetzt das? Ah, brauche ich gar nicht. Okay. Put your hands up! Hands up above your head! Hands up above your head! Put your hands up! Der Tresor ist leer. Auch in dem Modus steht der Kühlschrank mit der Leiche davor ja gar nicht. Oh. Ah, Mikrowelle. Erstmal Dose Raviolis machen. Ah, jetzt muss ich Page. Ah, sorry. Ja, oh, alles gut. Du hast ja die Karte noch ein bisschen angeguckt. Zeit, 7 Minuten 25 Sekunden. Keine Abzüge. Doch. Ein Zivilist wurde getötet in der Garage. Also da in diesem Lager. Ja, das kann nicht ich gewesen sein, hä? Nein, ich weiß nicht, ob ich das war. Oder ich würde eher vermuten, der war schon tot. Weil als ich hinten an der Tür war, wo ich gerade reingegangen bin, in diesem Speisesaal, sind schon Schüsse gefallen. Und ja, ich denke mal, da wurde er hingerichtet. Er wollte sich wehren. Ja, ist nicht schlecht, ne? Ja, ist cool, ist cool. Problem ist einfach, ja, ich... Die Personenanzahl. Ja, die Personenanzahl und ich bin einfach grottig. Das ist auch... Ach, das ist Übungssache. Wo ich arge Probleme hatte, wo ich die ersten 2-3 Mal gespielt habe, ist dieses, ich habe Shooter, war ich vorher so Call of Duty, kleine Karten und schnell sein, ne? Durchrushen. Und hier ist überhaupt genau das Gegenteil. Hier ist einfach taktisch langsam und nicht einfach durchrennen. Ja, ich bräuchte einfach ein Dings, wie sagt man? Ein Mentor. Ein Karreli, so ein Schubkarreli, so ein, wie sagt man, da wo man am Bier transportiert. So ein Gartenwägeli mit der Leuchtgranate drin. Dass sie einfach genug Leuchtgranaten immer könnt werfen. Die sind verdammt cool. Ja. Ja, so mal Phasmo, oder? Ja, lass uns noch ein bisschen Phasmo oben. Okay. Ich will auch noch mitspielen. Ja, eben. Ja, hey, ist mega cool. So, jetzt komme ich. Also, beenden und zum Hauptmenü. Der Kevin macht übrigens mit. Ich hab ihn gerade schon angeschrieben. Na gut, der kann nur bis 11, aber eine Runde wird er wohl mitmachen. Also, ich kann Fall auch nicht allzu lang. Ja. Ich muss sagen Sie mir.